bauen heute ein Museum in 99 Nächte im Wald. Ja, wir bauen heute ein Museum. Was für eine Klasse soll ich auswählen? Chefkoch. Ja. Oh, wie du einfach reingeflogen bist. Okay, Leute, dann würde ich sagen, wir sehen uns dann gleich bis, weil wir ein bisschen weiter sind. Ja. So, Leute, jetzt geht's weiter. Wir haben hier jetzt schon mal die Grundbase gebaut. Ja. Und es sind Kultisten da. Ja, wir hätten hier gerade alle Kultisten, die es gibt. Ja, also ja, das waren alle. Wir könnten, Elias, weißt du, wie viele Tage wir damit überleben können, wenn unser WLAN nicht abcrasht? So, Leute, wir machen hier gerade richtig viel Deko und Ausstellungen und so. Weil wir machen übelst viele Ausstellungen. Oh, jetzt hat noch ein gutes. Ja, dann hätte ihn einfach schnell, ne? Okay, Leute. Wir tun das jetzt hier auch hin. By the way, wäre es übelst cool, wenn ihr uns mal supporten würdet, weil das ist unser erstes TikTok-Video. YouTube. Sorry. Ja. Jetzt hat gerade einfach einen großen Baum geworfen. Hey, das ist so krank. Somit bekommen wir so viel Holz, gell? Das ist so gut. Ich gehe jetzt erstmal die nächste Werkbank holen. Mach das mal. Das ist natürlich gut. Ja, Leute, ihr seht hier im Hintergrund, wie wir gerade eigentlich alles... Elias, ich habe eine Admin-Gang. Admin-Gang. Was will ich da? Ja. Ich glaube, mit unendlich Munition. Zeig mal. Okay. Wo hast du die denn? Die lag auf dem Boden. Ich habe meine runtergeschmissen gehabt, aber ja, ich hätte die runtergeschmissen. Ach komm, ich brauche die nicht. Ich leg die mal in unser Museum rein. Okay, ich tue die in unser Museum. Aber bitte nicht nehmen, was im Museum liegt, okay? Mhm. Danke. Alter, ich liebe dieses Admin-Event. Ja. Und wir haben einfach zum ersten Mal in unserem Leben die Admin-Axt. Ich fühle mich gerade wie so ein Admin. Ja, ist eine neue Kiste. Welche kommt? Welche kommt? Direkt 3. 4? Ja. Oh ja, es stimmt. Ganz viel. Ein Kunai. Ich habe einen Kunai bekommen. Was bekomme ich hier? Ich glaube, das ist irgendein Glitch, dass wir alles doppelt kriegen. Ja, Kunai. Darf ich raten? Rhyme Shield? Oh. Das ist so krank, gell? Also Elias, ich würde dir langsam echt mal empfehlen. Oha. Kannst du eins zusammengesetzen? Oh, geil! Obwohl, nee, die brauchen wir nicht. Ich tue die taktische Shotgun auch mal in unser Museum, ne? Nee, wir lassen die da liegen, okay. Ja, deshalb, ja. Und eine Admin-Gang brauchen wir auch nicht. Geil, wir haben eine neue Rüstung. Eine neue Rüstung im Museum. Nämlich der Stachelkörper. Ich verstehe gerade kein Ton, Elias. Aber irgendwie triggern mich diese Chests in unserem Museum. Ja, oder wir machen halt nur so eine Baby-Ausstellung. So, hier kommt einfach irgendwas über einen Haufen. Warte mal. Ich habe, glaube ich, jetzt den Fly-Trick. Oh. Ich habe Hunger. Ich habe jetzt eine Rippe gegessen. Nein, das sah falsch aus.
Okay, Leute. So, der erste Kultist liegt hier. Nein, nicht runterfallen. Bist du blöd? Nein! Bleib jetzt da unten. Sehr gut. So, Leute, der Kultist liegt schon mal da. Jetzt brauchen wir noch den Armbrust-Kultist. Ja, Leute, die Kultisten liegen. Sehr gut. Elias, du hast noch Fans. Warum hast du das zugebaut? Das war unser Eingang. Oder? Nee, das war nicht unser Eingang. Ja, da war ein Baum, den habe ich abgefällt. Ah, hier, aber das ist unser Eingang, stimmt. Liegt die Kettensäge, also eine normale Kettensäge schon in unserem Ding? Nee. Nee, liegt noch keine da. Bruder, dieser Kultist ist wieder runtergefallen. Ja, ich werf den Festbilder ab. Wie viele Kunais hast du? Nee, ich muss die langsam mal holen. Ich habe noch gerade noch keinen Bock. Ja, mach das. Ich kümmere mich so lange mal hier um unsere ganze Base, ne? Die Leute, der Partyhut kann auch ins Museum rein. Aber Leute, wisst ihr, was das Geile halt ist an diesem Admin-Events? Dass da einfach so... Stimmt. Aber das meinte ich gar nicht. Ich meinte eher das Krasse. An diesem... Ja, sorry Leute, ich esse auch nebenbei. Boah, ey. Wie schnell habe ich das Kind befreit? Das hat eine Sekunde gedauert. Darf ich das Koala-Kind und das andere Kind befreien? Wir haben schon bei unserem Museum eine Revolver. Haben wir noch nicht. Sehr gut. Und ein Leuchtbild. Das ist jetzt mal Unschuld. Ja, mach das. Okay, Leute, und unser Ziel ist es, richtig große YouTuber zu werden. Ich hoffe, das wird funktionieren. Irgendwann. Ja, Nein. Nein! Tschüss, Leute. Leider sind wir dann rausgeflogen, deshalb mussten wir nochmal. Also nicht nochmal, sondern ja. Mussten wir beenden. Ciao.